ja mal ein Auto kaufen. Diesmal schaffst du es nicht. Das schwöre ich dir. Massencar. Boah. Die Wagra. Wo darf ich denn jetzt nicht mehr reingehen? Ich will doch da rein. Nicht eigentlich, dass das so doof ist. Nein. Dann kann ich jetzt sehen, dass ich jetzt nicht rein kann. Ach Gott, leck mich doch, ich will doch da bloß rein. Wenn ich jetzt nicht fragen, kann ich mich da auch nicht, oder? Leck mich doch am Arsch. Gott. Muha. Da stehe ich. Da ist die andere Kamera. Lift. Ah. Ich lass auf die Idee kommen. Ich habe jetzt seit 10 Minuten im Kreis nur, um einen scheiß Schalter zu finden. Willst du nicht zu mir in die Lobby hier? Auf, komm da runter. Einmal rein, zack und los. Nö. Auch da rein nehme ich an, na, nicht. Der Weg, da ist runter. Ah, endlich, ich bin oben. Gott sei Dank, ey. So. Ich finde es voll behindert, wenn man Leute abschießt, dass man dann einen Minusruf bekommt. Aber ganz ehrlich, ich scheiße sogar drauf. Ich scheiß auf den Beruf, Alter. Hauptsache ich hab meinen Spaß. Weil wenn du einfach von so einem Auto angefahren wirst und also umgefahren wirst zum Beispiel oder weggedrängt, dann heißt es gleich wieder, ja, Zivilisten verletzt. Ja, geil. Und dann musst du dafür stillstehen. Tja. So, komm. Oder mache ich Hergestellt? Fahren, hacken. Eine Kommunikation hier, die Gegner oder noch eine Kopplung ihrer Fahrzeuge zu verlieren. Den höre ich mir. Ja. Und dafür brauche ich 5 Punkte. Ach Gott, du hast es auch nicht mal alle, oder? Raphael, mach mal dein Fernseher leiser, ey. Das nervt voll. Nein. Na klar hat mir was. Sowas. So eine Stimme, oder? Ich weiß, was ich jetzt mache. Mich hacken. Let's get ready to rumble, sage ich nur. Das Dumme an der Story ist, die ist ultra schwer. Ey, die ist so schwer, man muss so taktisch spielen in diesem Drecksgame. Oh Gott, das war jetzt nicht dein Ernst.
Auf der PS3 ist Watch Dogs komplett durch mit allen Waffen. Alles. 10.000, ey. Komm, das kann ja noch dauern. Ach, komm schon, Mann. Also du hast dir so eine richtig geile Position ausgesucht, ey. Okay. Haha. Haha. Mist. Ja, wo bin ich, hä? Wo bin ich? Scheiße, gehackt zu werden, wa? Hm. Ich bin unten an den Docks hier. Oh Gott, das ist so plötzlich. Nein, ich kann gerade nicht. Der ist im Wasser! Da ist er! Hinterher! Nein! Nein! Scheiße, noch 9 Sekunden, sonst bricht's ab. Ich wünschte, es würde Oh enden fuck! so. Nein! Ich konnte nicht aufs Boot drauf! Ich konnte nicht aufs Boot, das hat mich aufs Boot gelassen. Ha! Was auf so eine Scheißposition, ey. Ich muss mich ganz verstecken, ey. Hi. Ich hab nur gemerkt, Ja, gut, Hacker ist im Wasser. Naja, im Wasser, da kann ich nicht hacken, das ist das Dumme. Ja gut, ja, hab ich halt verschissen, ey. Und Dann tschüss, wär weiter mal bitte geht's. so nett und beweg dich mal bitte woanders hin, damit ich mal hacken kann. Ja, die Position war gut, ne? Haben wir mal so ein bisschen Das ist ja überlegt. Ein Platz, den ich niemals benutzen würde. Und wieder 11.000. Ich krieg so schnell Geld in diesem Spiel, das ist so oft normal. Das ging aber schnell jetzt. Du warst nie weg.
Audio und Sprache, Songlautstärke, Lautstärke. Gut. So, jetzt bin ich woanders. Ja, und hier. Ich hoffe für dich. Sonst habe ich keine Chance, mich zu verstecken. Das ist das Gute. Schon die Knarre raus, schon gehen die. Bringen die Leute hier am Rad, Es ey. gibt so Scheißstellen, wo man sich verstecken kann. Oder einfach Scheißstellen, wo man sich als Gehackter verstecken kann, um den dann schnell zu finden. Weil wenn du in der Nähe vom Wasser bist, hast du ja keine Chance, da kannst du ja nirgendwo verstecken. Ich habe ein geiles Versteck, wollte aufs Boot. Ja, das heißt Arschlecken, ne? Komm nicht mal drauf. Das Spiel mag mich nicht. Aber ich hätte dich sowieso noch gekriegt. Weil auf dem Boot, ich war da direkt auf dem Boot. So, da ist er. Entschuldigung? Ich muss meinen Bruder bitten, Was? den scheiß Download abzubrechen. Das ist erst bei 30%. Ja, das geht bis morgen um 1 Uhr noch. Waffe! Weg! Oh! Halt! Können wir nicht reden? Nein! So, jetzt bin ich am Pier. Okay. Die Fahrer hier nerven. Glaub mir, ich weiß, wovon ich rede. Ich komme aus L.A. Schlecht zu fahren ist dort ein Ja, Lebensstil. das ist wahr. Vielleicht hatten die Leute in Amsterdam die bessere Idee. Habt ihr gehört? Was zum Teufel sind SM-Clubs? Ja. Nein! Scheiße! Diese Stelle war auch scheiße. Ey, da gab's so wenig Versteckungsmöglichkeiten. Ist ja abnormal. Ja! Wieder ein erneuter Job. Geschafft. Und warum muss ich ausgerechnet der Fette in dem Spiel sein? Warum war ich der Dicke in dem Spiel? Das ist ja. So, komm, ich fahr mal in die Stadt. Ich fahr mal in öffentlichen Platz. Hau ab hier. Ich gucke ja auch nebenbei deinen Stream, so ist es ja nicht, ne? Du weißt ja direkt, wo ich bin. Das ist unfair. So konnte ich ja wissen, wo genau du gucken konntest und wo ich sein könnte. Deswegen habe ich auch geschrieben im Industriegebäude. So, was sagt mein Budget? 211.000. Ich suche mal den nächsten Bank, den ich auch. Bank. Wo ist denn die nächste Bank? Geldautomaten. Meine ich ja. Hä? Willst du mir sagen, innerhalb von jetzt einem Kilometer ist kein Geldautomat? Sauber. Wie viel Geld habe ich hier? hingehen? Wow. 3680. Wow. Ach, die werden nämlich auf der Karte markiert, so ist es ja. Doch, die werden doch Ich mach markiert. mein Geld, um dich zu hacken. Ich mach mein Geld. Ja, genau, an deiner Stelle geht einfach um so ein Bankapparat. Ich werde zwar gleich gehackt, aber ich heb mal trotzdem das ganze Geld auch von meinem Bankkonto ab. Mann, nein! Es wäre auch nett, wenn du stehen bleiben könntest, dann hätte es vielleicht ein bisschen einfacher. Ich weiß. Aber ich mach's dir schwer. Miep. Das Lustige ist, wir könnten ja auch in einer privaten Freundessitzung gehen. Nur das Dumme ist, man hat halt nicht so viele Möglichkeiten wie jetzt so alleine so und dann halt so peu à peu ab und zu mal so ein Hacken. Weil im Online-Modus gerade das Einzige, was du machen kannst, ist die ganzen Wow, die alte sitzt durch die Bank, Alter. besuchen und dann halt das Geld abgeben, was drin ist und das war's. Wow. Die dreht. Wow, was ist mit der? Aber wobei, ich könnte das ja echt mal machen, ich könnte bei irgendeiner Sehenswürdigkeit Geld hinterlassen, das kannst du ja dann abnehmen, was ich dann hinterlassen habe. Keine Ahnung. ist verlobt, wie süß. Wie heißt die? Was weiß ich. Pushing Heat. Die sitzt durch die Bank, Alter. Das ist viel wichtiger.